crooks. Hallo, Easy Writers ist heute auf der Stroke Art Fair hier auf der Praterinsel. Fast 100.000 Besucher waren in den letzten 5 Jahren hier. Künstler und Galerien aus der ganzen Welt stellen hier ihre Werke aus. Urbane Kunst bleibt dazu nur zu sagen. Wir ziehen jetzt durch die Ausstellung. Kommt mit! Vielen Dank, dass du kurz für uns Zeit gefunden hast. Du bist ja die Pressesprecherin der Stroke. Was ist jetzt das Besondere an der Stroke im Gegensatz zu anderen Kunstmessen und woher genau kommt der Name? Also das Besondere an der Stroke ist, wie man hier auch im Hintergrund sieht, dass ganz viel passiert. Also man sieht nicht nur die fertigen Kunstwerke an der Wand hängen, sondern man sieht, wie die Kunstwerke entstehen. Wir haben ganz viele internationale Künstler, die hier auf verschiedenen Wänden oder auch sogar in den Räumen malen und dann auch einfach mal dem Besucher zeigen, wie so der erste Pinselstrich ist und wie dann dieser ganze Prozess entsteht und wie dann das finale Werk aussieht. Ja. Wir sind schon gespannt, wir laufen ja gleich durch die Ausstellung. Die Stroke gibt es ja jetzt 5 Jahre schon. Was waren die Highlights innerhalb dieser Zeit? Boah, da gab es so viele Highlights. Die Zeit verschwimmt natürlich auch so ein bisschen, wenn man schon so viele Messen mitgemacht hat. Das Schöne, was man so generell sagen kann oder was ich für mich sagen kann, ist, dass es sich einfach so schön entwickelt hat. Also wir haben angefangen auch schon ja, mit ein paar tausend Leuten und mittlerweile ist es wirklich so ein Riesenfestival geworden. Unsere Zielgruppe ist von kleinen Kids, die hier sich erfreuen und die ersten Schritte als Künstler machen, bis irgendwie auch ins hohe Alter hinein und jeder findet irgendwie was ihm taugt, was für ihn schön zum Anschauen ist. Wir hatten irgendwie letztes Jahr auch so ein wunderschönes altes Pärchen, was hier durchgewandert ist. Ich würde schätzen Mitte 70 und da meinte sie auch ganz nett zu ihm so, ach ja, das kann man sich ja schon anschauen, ne? Und genau, und so eine Szene, die hat man immer wieder und das ist halt das Schöne, wenn man merkt, dass die Leute freuen sich darüber, die freuen sich über das ganze Spektakel, was hier ist und die lernen so Kunst auch auf einem neuen Weg kennen, nicht nur in diesen weißen, sterilen Räumen, wie man es von großen Kunsthallen kennt, sondern auch hautnah zum Anfassen, ja. Wie kam es denn zu dem Namen Stroke? Also der Name Stroke ist, wie man vielleicht vermutet, nicht von Stroke wie Herzattacke oder Stroke wie Pinselstrich. Das auch so ein bisschen, aber Stroke kommt eigentlich von Strike für uns. Und ein Strike ist ja, wenn man ganz viele Sachen auf einmal schafft. Also so dieses Finale, ein riesengroßer Knall, hat mit ganz vielen verschiedenen Facetten zu tun. Und das soll auch so ein bisschen die Kunst hier widerspiegeln. Genau, es gibt ganz viele Facetten und so wollten wir das auch im Namen einfach wiedergeben. Ja. Ihr habt jetzt anlässlich eures Geburtstags ein großes Rahmenprogramm geplant. Was können Besucher erwarten? Ja, also wir haben das erste Mal auf der Praterinsel alle Räume. Also das heißt, wir haben schöne Gewölbekeller, wir haben aber auch ein wunderschönes altes Haus mit alten Gemäuern und es wird überall in allen Ecken wird was stattfinden. Sowohl Live-Kunst als auch hängende Gemälde. Dazu gibt es Konzerte immer abends. Man kann hier ganz entspannt auch ein Bier trinken, kann was essen, kann sich hier die Zeit vertreiben und am Freitag und am Samstag haben wir noch 2 große Partys. Morgen am Freitag unsere Geburtstagsparty, weil wir werden 5. Eine Frage noch zu deiner persönlichen Einstellung. Was denkst du, hat sich in den 5 Jahren bezüglich Kunst verändert? Also was man immer merkt, ist natürlich, dass die Kunst sich weiterentwickelt und das Charakteristische an der Kunst hier ist, dass sie so breit gefächert ist. Also man sieht ganz abgefahrene Kombinationen, also dass zum Beispiel Graffiti-Elemente mit klassischer Kunst sich mischen, dass es ganz verschiedene Stile gibt, dass verschiedenste Materialien genommen werden und auch ganz neu interpretiert werden. Wir haben zum Beispiel auch Designer-Toys hier, die sind in Asien zum Beispiel ganz groß, das sind sehr fantastische Figuren aus Kunstharz. Und genau, und solche Spielereien gibt es an allen Ecken und man ist wirklich erstaunt, in welche Richtung das alles gehen kann. Ja. Laura, vielen, vielen herzlichen Dank und unser typisches High Five. That boy crooks.
dran, wenn man hier durch die Gegend läuft und sich mit Leuten unterhält. Und eigentlich immer diese Mischung aus beiden, dass man sich halt mit den Künstlern auch selber unterhalten kann. Für mich macht die Stroke aus, dass sie einzigartig in München ist auf jeden Fall. Dass sehr, sehr viele gute Künstler vertreten sind und man jedes Mal fasziniert ist, was man alles zu sehen bekommt. Das ist wirklich Wahnsinn. Die Vielfalt ist da, das Können ist da und das Level wird von Jahr zu Jahr eigentlich noch höher. Und die Leute sind neugierig, das Publikum ist jung, teilweise aber auch ganz gemischt. Und das Schöne ist, dass man wirklich so ins Gerede kommt mit den Leuten und viel erzählen kann über die Künstler. Und es ist eine tolle Veranstaltung. 5 Tage Party feiern, 5 Tage internationale Künstlertreffen, deren Bilder man kennt, die man noch sonst aber nie getroffen hat, mit denen quatschen, ins Gespräch kommen, sich inspirieren lassen und vielleicht auch was Kleines kaufen. Die Vielfalt. Die Stroke ist ganz durchmischt und schön bunt und total attraktiv und sympathisch. Also ich kann nur sagen, wir kommen aus Hamburg. Wir haben bei uns die Affordable Art Fair zum Beispiel. Und dort ist es auf jeden Fall deutlicher zu merken, da gehen halt viele Pfeffersäcke hin, Leute, die Kohle haben. Und ich glaube, das fehlt hier so ein bisschen, aber vielleicht kommt das noch. I think that it's a very interesting way to discover graffiti and street art, because there are a lot of artists working outside and a good selection of galleries exposing street art and graffiti from different countries of Europe. So it's the place to be. And it ain't like I'm trying to be a tough guy. I'm trying to make people think I'm crazy by saying all this shit.